Thank you for your understanding. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome and service to your Austrian Airlines Starlines Flight OS223 to Berlin. My name is Vienna, and together with my colleague, we will be responsible for boarding your flight today. Your flight is now ready for boarding, and we kindly ask all passengers to please keep the boarding belts ready and proceed to the exit at front. And also will bring you to the airport. Schönen guten Morgen, sehr verehrte Fluggäste aus dem Cockpit. Mein Name ist Christian Huber, ich bin heute Ihr Kapitän auf diesem Flug nach Berlin. Das möchte ich meinen Kollegen und erstmal Offizier Daniel Scharf vorstellen. Meine Damen und Herren, ich wünsche einen angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord. Ladies and gentlemen, good morning from the flight deck. My name is Christian Huber, I'm a captain on this service to Berlin. As well, I would like to introduce my colleague and first officer, Mr. Daniel Scharf. Ladies and gentlemen, I wish you a pleasant stay on board. Ladies and gentlemen, may we have your attention for the international safety regulations. Please remove your earphones for this important announcement. For further information, please read the safety instructions card in your seat pocket. Bitte verstauen Sie Ihr Handgepäck im Gepäckfach über Ihnen oder unter dem Vordersitz. Wenn Sie in der ersten Sitzreihe oder bei einem Notausgang sitzen, verstauen Sie Ihr Gepäck nur in den Gepäckfächern. Falls Sie Handgepäck aus den Fächern über Ihnen herausnehmen möchten, achten Sie bitte darauf, dass es nicht herausfällt. Ihr Handgepäck muss im Notfall an Bord bleiben. Bitte beachten Sie das allgemeine Rauchverbot an Bord. Dies gilt auch für elektronische Zigaretten. Schalten Sie Ihr Mobiltelefon und elektronische Geräte mit Sendefunktion jetzt aus oder in den Flugmodus. Sie sind zum Start bereit. Bitte schließen Sie Ihren Sitzgurt und fest. Stellen Sie die Rückenlehne senkrecht, verstauen Sie den Sitz vor Ihnen und öffnen Sie die Sonnenblende. We are now ready for takeoff. Please fasten your seatbelt and pull it tight. Make sure that the back of your seat is in its full upright position. Table is stowed and your window shade is open.
nochmals an die bestimmten Tageslichte und Nachschusses erinnert beim Trinken und Einnehmen einer Mahlzeit. Kann die Maske kurzzeitig abgenommen werden. Halten Sie auch, wann immer möglich, einen Abstand von den Reisenden und der Besatzung ein. Vielen Dank. In Kürze vergeben wir Ihnen in der Betriebsgast einen kleinen Hinweis zu unseren Gästen in der Economy Class, Wasser, sowie Kaffee und Tee. Mehr Teilnehmer sammeln noch wertvolle Meilen. Alle Informationen hierzu finden Sie auf milesandmore.com oder auf der Miles and More App. Ladies and gentlemen, for your safety, you're required to keep your seatbelt fastened whenever you're seated. To the right seat and when the seatbelt signs are raised up. If you open overhead compartment during flight, please make sure that items cannot fall out. I'd also like to remind you to wear face masks through the entire flight. You might take the mask off while drinking and eating. Ensure physical distancing to other guests and crew members. prepare for landing. Meine Damen und Herren, bereits Musikkabine Berlin Brandenburg vor. Bitte vergewissern Sie sich, dass Ihr Sitzgurt geschlossen ist. Stellen Sie bitte Ihre Rücklehne aufrecht und verschnaufen Sie Ihren Tisch. Ihr Handgepäck muss im Notfall an Bord bleiben und machen Sie sich bitte außerdem nochmals mit den wichtigen Anweisungen auf der Sicherheitskarte in der Sitztasche vertraut. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, we are going to repair the cabin for landing. Please make sure that your seatbelt is fastened. Put your seatbelt upright and secure the folding table. In case of emergency, your hand luggage has to remain on board, and please have another lift and safety card in your seat pocket. Thank you. Ladies and gentlemen, in our approaching Berlin, please return your seats to your carry-on luggage as well as laptops and other heavy electronic devices. Thank you.
angeschnallt, bis das Anschnallzeichen erloschen ist. Und bitte verwenden Sie Ihre Laptops und schwere elektronische Geräte auch weiterhin nicht. Lassen Sie auch bitte den Aussteigevorgang nach 3, nachdem die Reihe vor Ihnen ausgestiegen ist, werden die nächsten Reihen aufgerufen. Wenn Sie Handgepäck abgegeben haben, dann erhalten Sie dieses direkt nach dem Aussteigen wieder zurück. Bitte warten Sie zu Ihrer eigenen Sicherheit nur im vorderen Treffbereich darauf. Vielen Dank. Öffnen Sie die Gepäckfächer später bitte vorsichtig, dabei nichts herausfällt. Im Namen der gesamten Besatzung und Austrian Airlines darf ich uns von Ihnen verabschieden. Es hat uns sehr gefreut, Sie heute Morgen an Bord begrüßen zu dürfen. Ich wünsche einen schönen Aufenthalt hier in Berlin oder eine angenehme und rasche Weiterreise. Vielen Dank, dass Sie heute mit uns geflogen sind und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to Berlin. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. And do not use laptops and heavy electronic devices. And may I ask you to remind you to the deboarding process by road. Officer in front of you has been Disembark. The next row will be announced. You will find your hand luggage next to the aircraft crew and safely please stay in the area of the front steps while waiting. Please be careful when opening the overhead compartment as items could fall out. On behalf of the entire crew and Austrian Airlines, I would like to say goodbye to you now with the pleasure of the airport. Wish you a nice stay in Berlin for the quick on-board journey. Thank you. Have fun. Goodbye.